Herzlich willkommen in der Marktkirche Hannover. Wir hoffen, mit Ihnen bald wieder hier Gottesdienste feiern zu können. Bis dahin senden wir Ihnen täglich geistliche Impulse. Der evangelische Namenskalender erinnert heute an ihn, an Johann Walter. Vor 450 Jahren, im April 1570, ist er gestorben. Mancher kennt vielleicht seinen Namen, mancher nicht. Aber gerade wir in Hannover oder überhaupt wir in der evangelischen Kirche haben direkt oder indirekt sein reiches Erbe angetreten. Johann Walter wurde 1496 in Kahla, einer Kleinstadt südlich von Jena, geboren. Musik war sein Leben. 29 Jahre ist er alt, als er sich mit seinem geistlichen Gesangbüchlein 1524 am Hof von Friedrich dem Weisen als Komponist bewirbt. 1525 beginnt er als Sänger und Komponist in der kursächsischen Hofkapelle in Torgau. Doch Kurfürst Friedrich der Weise, der Hausmusik und Hofmusik liebt und fördert, stirbt noch im gleichen Jahr. Und sein Nachfolger, Johann der Beständige, legt keinen Wert auf Figuralmusik und löst 1526 die Hofkantorei auf. Johann Walter ist ein engagierter und agiler Kirchenmusiker. Während seines Studiums in Leipzig hatte er Martin Luther kennengelernt und mit ihm zusammen entwickelte er ab Herbst 1525 in Wittenberg die neue musikalische Gestaltung des lutherischen Gottesdienstes. Als nun die Kantorei, die Hofkantorei, beendet wird, möchte er sich weiter musikalisch betätigen und gründet 1526 die Stadtkantorei. Mit einer Gruppe sangesfreudiger erwachsener Torgauer Bürger studiert er neue Kirchenmusik ein und führt sie in der Marienkirche in Torgau auf. Und damit war eine neue Form bürgerlich-evangelischen Musizierens erfunden. Erwachsene Bürger singen gemeinsam aus Freude und zum Lobe Gottes. Die Idee der Stadtkantorei wurde schnell von anderen Gemeinden aufgegriffen und avancierte nach und nach zu einer ganz neuen Institution, dem evangelischen Kantoreiwesen. Sie lebt bis heute in unseren Chören und Kantoreien in den Kirchengemeinden weiter. Und deshalb gilt Johann Walter als Urkantor der evangelischen Kirche. Und ein Lied kennen Sie sicherlich. Wir singen es regelmäßig. Von Johann Walter stammt die Melodie. Allmorgen ist ganz frisch und neu, des Herrn Gnad und große Treu, sie hat kein End, den langen Tag, drauf jeder sich verlassen mag. O Gott, du schöner Morgenstern, gib uns, was wir von dir begehren. Zünd deine Lichter in uns an, lass uns an Gnad kein Mangel haben. Treib aus, o Licht, all Finsternis, behüt uns, Herr, vor Ärgernis, vor Blindheit und vor aller Schand und reich uns Tag und Nacht dein Hand, zu wandeln als am lichten Tag, damit, was immer sich zutrag, wir stehen im Glauben bis ans End und bleiben von dir ungetrennt.